Heute ist der erste Advent. Ich lese ein kleines Gedicht für euch alle. Von Osten erstrahlt ein Stirn herein mit wunderbaren hellen Schein. Es naht, es naht, ein himmlisches Licht, das sich in tausend Strahlen bricht. Ihr Sternlein auf dem dunklen Blau, die all, ihr schmückt das Himmelblau. Zieht euch zurück von diesem Schein. Hier werden alle winzig klein. Verdunkelt Sonnenlicht und Mond, die hier so stolz am Himmel drohen. Da naht, heilige Leuchten fern vom Osten. Herr, der Morgenstern.